Däumelinchen, ein Märchen von Hans Christian Andersen Es war einmal eine Frau, die sich sehr nach einem kleinen Kind zehnte, aber sie wusste nicht, woher sie es nehmen sollte. Da ging sie zu einer alten Hexe und sagte zu ihr, »Ich möchte herzlich gern ein kleines Kind haben. Willst du mir nicht sagen, woher ich das bekommen kann?« »Ja, damit wollen wir schon fertig werden,« sagte die Hexe. »Da hast du ein Gerstenkorn. Das ist gar nicht von der Art, wie sie auf dem Felde des Landmanns wachsen oder wie sie die Hühner zu fressen bekommen. Lege das in einen Blumentopf. So wirst du etwas zu sehen bekommen.« »Ich danke dir«, sagte die Frau und gab der Hexe fünf Groschen, ging dann nach Hause, pflanzte das Gerstenkorn und zugleich wuchs da eine herrliche, große Blume. Sie sah aus wie eine Tulpe, aber die Blätter schlossen sich fest zusammen, gerade als ob sie noch in der Knospe wären. Das ist eine niedliche Blume, sagte die Frau und küßte sie auf die roten und gelben Blätter. Aber gerade wie sie darauf küßte, öffnete sich die Blume mit einem Knall. Es war eine wirkliche Tulpe, wie man nun sehen konnte, aber mitten in der Blume saß auf dem grünen Samengriffel ein ganz kleines Mädchen, fein und niedlich. Es war nicht über einen Daumen breit und lang. Deswegen wurde es Däumelinchen genannt. Eine niedliche, lackierte Walnussschale bekam Däumelinchen zur Wiege. Feilchenblätter waren ihre Matratze und ein Rosenblatt ihr Deckbett. Da schlief sie bei der Nacht, aber am Tage spielte sie auf dem Tisch, wo die Frau einen Teller hingestellt, um den sie einen ganzen Kranz von Blumen gelegt hatte, deren Stängel im Wasser standen. Hier spamm ein großes Tulpenblatt, und auf diesem konnte Däumelinchen sitzen und von der einen Seite des Tellers nach der anderen fahren. Sie hatte zwei weiße Pferdehaare zum Rudern. Das sah ganz allerliebst aus. Sie konnte auch singen und so fein und niedlich, wie man es nie gehört hatte. Einmal nachts, als sie in ihrem schönen Bette lag, kam eine Kröte durch eine zerbrochene Scheibe des Fensters hereingehüpft. Die Kröte war hässlich groß und nass. Sie hüpfte gerade auf den Tisch herunter, auf dem Däumelinchen lag, und unter dem roten Rosenblatt schlief. »Das wäre eine schöne Frau für meinen Sohn«, sagte die Kröte, »und da nahm sie die Walnussschale, worin Däumelinchen schlief, und hüpfte mit ihr durch die zerbrochene Scheibe fort in den Garten hinunter. Da floss ein großer, breiter Fluss, aber gerade am Ufer war es sumpfig und morastig. Hier wohnte die Kröte mit ihrem Sohne. Hu, der war hässlich und garstig und glich ganz seiner Mutter. »Kroax, proax, prekripreks«, das war alles, was er sagen konnte, als er das niedliche kleine Mädchen in der Walnussschale erblickte. »Sprich nicht so laut, denn sonst erwacht sie«, sagte die alte Kröte. »Sie könnte uns noch entlaufen, denn sie ist so leicht wie ein Schwanflaum. Wir wollen sie auf eins der breiten Seerosenblätter in dem Fluss hinaussetzen. Das ist für sie, die so leicht und klein ist, gerade wie eine Insel. Da kann sie nicht davonlaufen, während wir die Staatsstube, unten unter dem Morast, wo ihr wohnen und hausen sollt, instand setzen.« Draußen in dem Flusse wuchsen viele Seerosen, mit den breiten grünen Blättern, die aussehen, als schwemmen sie oben auf dem Wasser. Das am weitesten hinaus liegende Blatt war auch das allergrößte. Dahin schwamm die alte Kröte und setzte die Walnussschale mit Däumelinchen darauf. Das kleine Wesen erwachte frühmorgens, und da es sah, wo es war, fing es recht bitterlich an zu weinen, denn es war Wasser zu allen Seiten des großen grünen Blattes, und es konnte gar nicht an Land kommen. Die alte Kröte saß unten im Morast und putzte ihre Stube mit Schilf und gelben Blumen aus. Es sollte da recht hübsch für die neue Schwiegertochter werden. Dann schwamm sie mit dem hässlichen Sohne zu dem Blatte, wo Däumelinchen stand. Sie wollte ihr hübsches Bett holen, das sollte in das Brautgemach gestellt werden, bevor sie es selbst betrat. Die alte Kröte verneigte sich tief im Wasser vor ihr und sagte, »Hier siehst du meinen Sohn, er wird dein Mann sein, und ihr werdet recht prächtig unten im Morast wohnen.« »Quaks, Quaks, Breck, Reck, Recks« war alles, was der Sohn sagen konnte. Dann nahm sie das niedliche kleine Bett und schwamm damit fort. Aber Däumelinchen saß ganz allein und weinte auf dem grünen Blatte, denn sie mochte nicht bei der garstigen Kröte wohnen oder ihrem hässlichen Sohn zum Manne haben. Die kleinen Fische, die unten im Wasser schwamm, hatten die Kröte wohl gesehen, und sie hatten auch gehört, was sie gesagt hatten. Deshalb steckten sie die Köpfe hervor. Sie wollten doch das kleine Mädchen sehen. Sie fanden es sehr niedlich und bedauerten, dass es zur hässlichen Kröte hinunter sollte. Nein, das durfte nie geschehen. Sie versammelten sich unten im Wasser rings um den Grünstängel, der das Blatt hielt, nagten mit den Zähnen den Stiel ab, und da schwamm das Blatt den Fluss hinab mit Däumelinchen davon, weit weg, wo die Kröte sie nicht erreichen konnte. Däumelinchen segelte an vielen Städten vorbei. Die kleinen Vögel saßen in den Büschen, sahen sie und sangen, welch liebliches kleines Mädchen. Das Blatt schwamm mit ihr immer weiter und weiter vor. So reiste Däumelinchen außer Landes. Ein niedlicher, weißer Schmetterling umflatterte sie stets und ließ sich zuletzt auf das Blatt nieder, denn Däumelinchen gefiel ihm. Sie war sehr erfreut, denn nun konnte die Kröte sie nicht erreichen, und es war so schön, wo sie fuhr. Die Sonne schien aufs Wasser, das wie lauteres Gold glänzte. Sie nahm ihren Gürtel, band das eine Ende um den Schmetterling, das andere des Bandes befestigte sie am Blatte. Das glitt nun viel schneller davon und sie mit, denn sie stand ja drauf. Da kam ein großer Maikäfer angeflogen, der erblickte sie, schlug augenblicklich seine Klauen um den schlanken Leib und flog mit ihr auf einen Baum. Das grüne Blatt schwamm den Fluss hinab und der Schmetterling mit, denn er war an dem Blatt gebunden und konnte nicht loskommen. Wie war das arme Däumelinchen erschrocken, als der Maikäfer mit ihr auf den Baum flog. Aber hauptsächlich war sie des schönen weißen Schmetterlings wegen betrübt, den sie an das Blatt festgebunden hatte. Wenn er sich nicht befreien konnte, mußte er ja verhungern. Darum kümmerte sich der Maikäfer nicht. Er setzte sich mit ihr auf das größte grüne Blatt des Baumes, gab ihr das Süße der Blumen zu essen und sagte, dass sie niedlich sei, obgleich sie einem Maikäfer durchaus nicht gleiche. Später kamen alle die anderen Maikäfer, die im Baume wohnten, und besuchten sie. Sie betrachteten Däumelinchen, und die Maikäferfräulein rüpften die Fühlhörner und sagten, »Sie hat doch nicht mehr als zwei Beine. Das sieht erbärmlich aus.« »Sie hat keine Fühlhörner«, sagte eine andere. »Sie ist so schlank in der Mitte. Pfui, sie sieht aus wie ein Mensch.« »Wie häßlich sie ist«, sagten alle Maikäferinnen. Und doch war Däumelinchen so niedlich. Das erkannte auch der Maikäfer, der sie geraubt hatte. Aber als alle anderen sagten, sie sei häßlich, so glaubte er es zuletzt auch und wollte sie gar nicht mehr haben. Sie konnte gehen, wohin sie wollte. Sie flogen mit ihr den Baum hinab und setzten sie auf ein Gänseblümchen. Da weinte sie, weil sie so häßlich sei, dass die Maikäfer sie nicht haben wollten. Und doch war sie das Lieblichste, das man sich denken konnte, so fein und klar wie das schönste Rosenblatt. Den ganzen Sommer überlebte das arme Däumelinchen ganz allein in dem großen Walde. Sie flocht sich ein Bett aus Grashalm und hing es unter einen Klettenblatte auf. So war sie vor dem Regen geschützt. Sie pflückte das Süße der Blumen zur Speise und trank vom Tau, der jeden Morgen auf den Blättern lag. So vergingen Sommer und Herbst. Aber nun kam der Winter, der kalte, lange Winter. Alle Vögel, die so schön vor ihr gesungen hatten, flogen davon. Bäume und Blumen verdorrten. Das große Klettenblatt, unter dem sie gewohnt hatte, schrumpfte zusammen und es blieb nichts als ein gelber, verwelkter Stängel zurück. Däumelinchen fror schrecklich, denn ihre Kleiner waren in zwei und sie war selbst so fein und klein, sie mußte erfrieren. Es fing an zu schneien und jede Schneeflocke, die auf sie fiel, war als wenn man auf uns eine ganze Schaufel vollwirft, denn wir sind groß und sie war nur einen halben Finger lang. Da hüllte sie sich in ein verdorrtes Blatt ein, aber das wollte nicht wärmen. Sie zitterte vor Kälte. Dicht vor dem Walde, wohin sie nun gekommen war, lag ein großes Kornfeld. Das Korn war schon lange abgeschnitten, nur die nackten, trockenen Stoppeln standen aus der gefrorenen Erde hervor. Sie waren gerade wie ein ganzer Wald für sie zu durchwandern und sie zitterte vor Kälte. Da gelangte sie vor die Tür der Feldmaus, die ein kleines Loch unter den Kornstoppeln hatte. Da wohnte die Feldmaus warm und gut, hatte die ganze Stube voll Korn, eine herrliche Küche und Speisekammer. Das arme Däumelinchen stellte sich an die Tür, gerade wie jedes andere arme Bettelmädchen und bat um ein kleines Stück von einem Gerstenkorn, denn sie hatte seit zwei Tagen nicht das Mindeste zu essen gehabt. »Du kleines Wesen«, sagte die Feldmaus, denn im Grunde war es eine gute alte Feldmaus. »Komm herein in meine warme Stube und iss mit mir.« Da ihr nun Däumelinchen gefiel, sagte sie, »du kannst den Winter über bei mir bleiben, aber du musst meine Stube sauber und reinhalten und mir Geschichten erzählen, denn die liebe ich sehr.« Däumelinchen tat, was die gute alte Feldmaus verlangte und hatte es über die lange Winterzeit hinweg außerordentlich gut. »Nun werden wir bald Besuch erhalten«, sagte die Feldmaus. »Mein Nachbar pflegt mich wöchentlich einmal zu besuchen. Er steht sich noch besser als ich, hat große Seele und trägt einen schönen schwarzen Samtpelz. Wenn du den zum Manne bekommen könntest, so wärst du gut versorgt. Aber er kann nicht sehen. Du musst ihn, wenn er unser Gast ist, die niedlichsten Geschichten erzählen, die du weißt.« Aber darum kümmerte sich Däumelinchen nicht. Sie mochte den Nachbarn gar nicht haben, denn er war ein Maulwurf. Er kam und stattete den Besuch in seinem schwarzen Samtpelz ab. »Er sei reich und gelehrt«, sagte die Feldmaus. »Seine Wohnung war auch zwanzigmal größer als die der Feldmaus.« Gelehrsamkeit besaß er, aber die Sonne und die schönen Blumen mochte er gar nicht leiden. Von beiden sprach er schlecht, denn er hatte sie noch nie gesehen. Däumelinchen mußte singen, und sie sang »Mei, Käfer, flieg«. Und »Wer will unter die Soldaten?« Da wurde der Maulwurf der Schönstimmung wegen in sie verliebt. Aber er sagte nichts, er war ein besonnener Mann. Er hatte sich vor kurzem einen langen Gang durch die Erde von seinem bis zu ihrem Haus gegraben. In diesem erhielten die Feldmaus und Däumelinchen die Erlaubnis zu spazieren, so viel sie wollten. Aber er bat sie, sich nicht vor dem toten Vogel zu fürchten, der in dem Gange liege. Es war ein ganzer Vogel mit Federn und Stabel, der sicher erst kürzlich gestorben und nun begraben war, gerade da, wo er seinen Gang gemacht hatte. Der Maulwurf nahm nun ein Stück faules Holz ins Maul, denn das schimmerte ja wie Feuer im Dunkeln, ging voran und leuchtete ihn in dem langen, dunklen Gange. Als sie dahin kamen, wo der tote Vogel lag, stemmte der Maulwurf seine breite Nase gegen die Decke und stieß die Erde auf, so, dass es ein Loch gab und das Licht hindurch scheinen konnte. Mitten auf dem Fußboden lag eine tote Schwalbe, die schönen Flügel fest an die Seite gedrückt, die Füße und den Kopf unter den Federn gezogen. Der arme Vogel war sicher vor Kälte gestorben. Das tat Däumelinchen leid. Sie hielt viel von allen kleinen Vögeln, sie hatten ja den ganzen Sommer so schön vor ihr gesungen und gezwitschert. Aber der Maulwurf stieß ihn mit seinen kurzen Beinen und sagte, nun pfeift er nicht mehr. Es muss doch erbärmlich sein, als kleiner Vogel geboren zu werden. Gott sei Dank, dass keins von meinen Kindern das wird. Ein solcher Vogel hat ja außer seinem Kiewit nichts und muss im Winter verhungern. Ja, das mögt ihr als vernünftiger Mann wohl sagen, erwiderte die Feldmaus. Was hat der Vogel für all sein Kiewit, wenn der Winter kommt? Er muss hungern und frieren. Doch das soll wohl ganz besonders vornehm sein. Däumelinchen sagte gar nichts. Aber als die beiden anderen den Vogel in den Rücken wandten, neigte sie sich herab, schob die Federn beiseite, die den Kopf bedeckten, und küßte ihn auf die geschlossenen Augen. Vielleicht war er es, der so hübsch vor mir im Sommer sank, dachte sie. Wie viel Freude hat er mir nicht gemacht, der liebe, schöne Vogel. Der Maulwurf stopfte nun das Loch zu, durch das der Tag hereinschien, und begleitete dann die Damen nach Hause. Aber nachts konnte Däumelinchen gar nicht schlafen. Da stand sie von ihrem Bettchen auf und flocht von Heu einen großen, schönen Teppich. Den trug sie zu dem Vogel, breitete ihn über ihn und legte weiche Baumwolle, die sie in der Stube der Feldmaus gefunden hatte, an seine Seiten, damit er in der kalten Ärme warm liegen möge. »Lebe wohl, du schöner kleiner Vogel«, sagte sie, »lebe wohl und habe Dank für deinen herrlichen Gesang im Sommer, als alle Bäume grün waren und die Sonne warm auf uns herabschien.« Dann legte sie ihr Haupt auf das Vogelsbrust, erschrak aber zugleich, denn es war gerade, als ob drinnen etwas klopfte. Das war des Vogels Herz. Der Vogel war nicht tot, er lag nur betäubt da, war nun erwärmt worden und bekam wieder Leben. Im Herbst fliegen alle Schwalben nach den warmen Ländern fort, aber ist da eine, die sich verspätet, so friert sie so, dass sie wie tot niederfällt und liegen bleibt, wo sie hinfällt, und der kalte Schnee bedeckt sie. Däumelinchen zitterte heftig, so war sie erschrocken, denn der Vogel war ja groß, sehr groß gegen sie, aber sie fasste doch Mut, legte die Baumwolle dichter um die arme Schwalbe und holte ein Krauseminzblatt, das sie selbst zum Deckblatt gehabt hatte, und legte es ganz behutsam über den Kopf des Vogels. In der nächsten Nacht schlich sie sich wieder zu ihm, und da war er nun lebendig, aber ganz matt. Er konnte nur ein Augenblick seine Augen öffnen und Däumelinchen ansehen, die mit einem Stück vorn Holz in der Hand, denn eine andere Laterne hatte sie nicht vor ihm stand. »Ich danke dir, du niedliches kleines Kind«, sagte die kranke Schwalbe zu ihr. »Ich bin herrlich erwärmt worden, bald erhalte ich meine Kräfte zurück und kann dann wieder draußen in den warmen Sonnenschein herumfliegen.« »Oh«, sagte Däumelinchen, »es ist kalt draußen, es schneit und friert, bleib in deinem Warmbette, ich werde dich schon pflegen.« Dann brachte sie der Schwalbe Wasser in einem Blumenblatt, und diese trank und erzählte ihr, wie sie ihren Flügel an einen Dornbusch gerissen und deshalb nicht so schnell habe fliegen können, wie die anderen Schwalben, die fortgezogen seien, weit fort nach den warmen Ländern. So sei sie zuletzt zur Erde gefallen. Mehr wusste sie nicht und auch nicht, wie sie hierher gekommen war. Den ganzen Winter blieb sie nun da unten. Däumelinchen pflegte und hatte sie lieb. Weder der Maulwurf noch die Feldmaus auffuhren etwas davon, denn sie mochten die arme Schwalbe nicht leiden. Sobald das Frühjahr kam und die Sonne die Erde erwärmte, sagte die Schwalbe Däumelinchen, die das Loch öffnete, das der Maulwurf oben gemacht hatte, leb wohl. Die Sonne schien herrlich zu ihnen herein, und die Schwalbe fragte, ob sie mitkommen wollte. Sie könnte auf ihrem Rücken sitzen. Sie wolle weit in den grünen Wald hineinfliegen. Aber Däumelinchen wusste, dass es die alte Feldmaus betrüben würde, wenn sie sie verließ. Nein, ich kann nicht, sagte Däumelinchen. Lebe wohl, lebe wohl, du gutes, niedliches Mädchen, sagte die Schwalbe und flog hinaus in den Sonnenschein. Däumelinchen sah ihr nach, und das Wasser trat ihr in die Augen, denn sie war der armen Schwalbe von Herzen gut. »Kiwitt, kiwitt«, sang der Vogel und flog in den grünen Wald. Däumelinchen war recht betrübt. Sie erhielt gar keine Erlaubnis, in den warmen Sonnenschein hinaus zu gehen. Das Korn, das auf dem Felde über dem Hause der Feldmaus gesät wurde, wuchs auch hoch in die Luft empor. Das war ein ganzer dichter Wald für das arme, kleine Mädchen. »Nun sollst du im Sommer deine Aussteuer nähen«, sagte die Feldmaus zu ihr, denn der Nachbar, der langweilige Maulwurf in dem schwarzen Samtpelz, hatte um sie gefreit. »Du musst sowohl Wollen wie Leinenzeug haben, denn es darf dir an nichts fehlen, wenn du des Maulwurfs Frau wirst.« Däumelinchen mußte auf der Spindel spinnen, und die Feldmaus mietete vier Raupen, die Tag und Nacht für sie webten. Jeden Abend besuchte sie der Maulwurf und sprach dann immer davon, daß, wenn der Sommer zu Ende gehe, die Sonne lange nicht so warm scheinen werde. »Sie brenne da jetzt die Erde fest wie ein Stein.« »Ja, wenn der Sommer vorbei sei,«, »dann wollte er mit Däumelinchen Hochzeit halten.« Aber sie war gar nicht erfreut darüber, denn sie mochte den langweiligen Maulwurf nicht leiden. Jeden Morgen, wenn die Sonne aufging, und jeden Abend, wenn sie unterging, stahl sie sich zur Tür hinaus, und wenn dann der Wind die Kornehren trennte, so daß sie den blauen Himmel erblicken konnte, dachte sie daran, wie hell und schön es hier draußen sei, und wünschte Sehnlichste, die liebe Schwalbe wiederzusehen. Aber die kam nicht wieder. Sie war gewiß weit weg in den schönen grünen Wald gezogen. Als es nun Herbst wurde, hatte Däumelinchen ihre ganze Aussteuer fertig. »In vier Wochen sollst du Hochzeit halten,«, sagte die Feldmaus. Aber Däumelinchen weinte und sagte, sie wolle den langweiligen Maulwurf nicht haben. »Schnickschnack,« sagte die Feldmaus, »werde nicht widerspenstig, denn sonst werde ich dich mit meinen weißen Zähnen beißen. Es ist ja ein schöner Mann, den du bekommst, und das darfst du nicht vergessen. Die Königin selbst hat keinen solchen schwarzen Samtpelz. Er hat Küche und Keller voll. Danke, du Gott, für ihn!« Nun sollten sie Hochzeit haben. Der Maulwurf war schon gekommen, Däumelinchen zu holen. Sie sollte bei ihm wohnen, tief unter der Erde, nie an die warme Sonne herauskommen, denn die mochte er nicht leiden. Das arme Kind war sehr betrübt. Sie sollte nun der schönen Sonne lebwohl sagen, die sie doch bei der Feldmaus hatte von der Türe aus sehen dürfen. »Lebe wohl, du helle Sonne,« sagte sie, streckte die Arme hoch empor und ging auch eine kleine Strecke weiter vor dem Hause der Feldmaus, denn nun war das Korn geerntet, und hier standen nur die trockenen Stoppeln. »Lebe wohl, lebe wohl,« sagte sie und schlang ihre Arme um eine kleine rote Blume, die da stand. »Grüß die kleine Schwalbe von mir, wenn du sie zu sehen bekommst.« »Kiwitt, Kiewitt«, ertönte es plötzlich über ihrem Kopfe. Sie sah empor. Es war die kleine Schwalbe, die gerade vorbeikam. Sobald sie Däumelinchen erblickte, wurde sie sehr erfreut. Diese erzählte ihr, wie ungern sie den hässlichen Maulwurf zum Manne haben wolle und dass sie dann tief unter der Erde wohnen solle, wo nie die Sonne schiene. Sie konnte sich nicht enthalten, dabei zu weinen. »Nun kommt der kalte Winter,« sagte die kleine Schwalbe. »Ich fliege weit fort nach den warmen Ländern. Willst du mit mir kommen? Du kannst auf meinem Rücken sitzen. Binde dich nur mit deinem Gürtel fest. Dann fliegen wir von den hässlichen Maulwurf und seiner dunklen Stube fort, weit über die Berge, nach den warmen Ländern, wo die Sonne schön erscheint als hier, wo es immer Sommer ist und es herrliche Blumen gibt. Fliege nur mit, du liebes kleines Däumelinchen, die mein Leben gerettet hat, als ich wie tot in dem dunklen Erdkeller lag. »Ja, ich werde mit dir kommen,« sagte Däumelinchen und setzte sich auf des Vogels Rücken, mit den Füßen auf seinen entfalteten Schwingen. Sie band ihren Gürtel an einer der stärksten Federn fest, und da flog die Schwalbe hoch in die Luft hinauf, über Wald und über See, hoch über die großen Berge, wo immer Schnee liegt. Däumelinchen fror in der kalten Luft, aber darin verkroch sie sich unter des Vogels warmen Federn und steckte nur den kleinen Kopf hervor, um all die Schönheiten unter sich zu bewundern. Da kamen sie denn nach den warmen Ländern. Dort schien die Sonne weit klarer als hier, der Himmel war zweimal so hoch, und an Gräben und Hecken wuchsen die schönsten grünen und blauen Weintrauben. In den Wäldern hingen Zitronen und Apfelsin, hier duftete es von Myrten und Krauseminze. Auf den Landstraßen liefen die niedlichsten Kinder und spielten mit großen, bunten Schmetterlingen. Aber die Schwalbe flog noch weiter fort, und es wurde schöner und schöner. Unter dem herrlichsten grünen Bäum, an den blauen See, stand ein blendendes weißes Marmorschloss aus alten Zeiten. Weinreben ranken sich um die hohen Säulen empor. Ganz oben waren viele Schwalbennöster, und in einem wohnte die Schwalbe, die Däumelinchen trug. Hier ist mein Haus, sagte die Schwalbe, »Aber willst du dir nun selbst eine der prächtigsten Blumen, die da unten wachsen, aussuchen, dann will ich dich hineinsetzen, und du sollst es so gut und schön haben, wie du es nur wünschst.« »Das ist herrlich!« sagte Kläumelinchen und klatschte erfreut in die kleinen Hände. Da lag eine große weiße Marmorsäule, die zu Boden gefallen und in drei Stücke gesprungen war, aber zwischen diesen wuchsen die schönsten großen weißen Blumen. Die Schwalbe flog mit Däumelinchen hinunter und setzte sie auf eins der breiten Blätter. Aber wie erstaunte diese! Da saß ein kleiner Mann, mitten in der Blume, so weiß und durchsichtig, als wäre er von Glas. Die niedlichste Goldkrone trug er auf dem Kopfe und die herrlichsten klaren Flügeln an den Schultern. Er selbst war nicht größer als Däumelinchen. Es war der Blumenelf. In jeder Blume wohnte so ein kleiner Mann oder eine Frau, aber dieser war der König über alle. »Gott, wie ist er schön!« flüsterte Däumelinchen der Schwalbe zu. Der kleine Prinz erschrak sehr über die Schwalbe, denn sie war gegen ihn, der so klein und fein war, ein Riesenvogel. Aber als er Däumelinchen erblickte, wurde er hoch erfreut. Sie war das schönste Mädchen, das er je gesehen hatte. Deswegen nahm er seine Goldkrone vom Haupte und setzte sie ihr auf, fragte, wie sie heiße und ob sie seine Frau werden wolle. Dann sollte sie Königin über alle Blumen werden. »Ja, das war wahrlich ein anderer Mann als der Sohn der Kröte und der Maulwurf mit dem herrlichen schwarzen Sampelz.« Sie sagte deshalb »Ja« zu dem herrlichen Prinzen. Und von jeder Blume kam eine Dame oder ein Herr so niedlich, dass es eine Lust war. Jeder brachte Däumelinchen ein Geschenk, aber das Beste von allen war ein paar schöne Flügel von einer großen weißen Fliege. Sie wurden Däumelinchen am Rücken befestigt, und nun konnte sie auch von Blume zu Blume fliegen. Da gab es viel Freude und die Schwalbe saß oben in ihrem Neste und sang ihn vor, so gut sie konnte. Aber im Herzen war sie doch betrübt, denn sie war Däumelinchen gut und wäre gerne immer mit ihr zusammengeblieben. Am liebsten hätte sie sich daher nie von ihr trennen mögen. »Du sollst nicht Däumelinchen heißen«, sagte der Blume-Elf zu ihr. »Das ist ein häßlicher Name, und du bist schön. Wir wollen dich von nun an Maja nennen.« »Lebe wohl, lebe wohl«, sagte die kleine Schwalbe und flog wieder fort von den warmen Ländern weit weg nach Deutschland zurück. Dort hatte sie ein kleines Nest über den Fenster, wo der Mann wohnt, der Märchen erzählen kann. Vor ihm sang sie »Kiech!« »Kiewit, Kiewit«. Daher wissen wir die ganze Geschichte.